Kannst du singen, Herr Hobbit? Nun, ja. Gut genug. Für mein eigenes Volk zumindest. Aber wir haben keine Lieder für große Hallen. Und für schlimme Zeiten. Warum sollten eure Lieder für meine Hallen unpassend sein? Komm, sing mir ein Lied. Und lockt durch Schatten, durch Trug und Nacht, bis endlich Stern um Stern erwacht. Wolke zwielig, grauer Nebeldunst, ohne Gunst. Oh, nein. Gunst. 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 Untertitelung. BR 2018